Hallo ihr Lieben, ein Segensgruß aus Spangenberg, gesungen von mir. Ja, wir sind in bewegenden Zeiten, wir haben schon sehr viel neue Umstellungen erleben müssen durch den sozialen Shutdown, den wir hier in Deutschland erleben durch Corona und wir sind als Familie jetzt schon sechs Wochen zu Hause, haben zwei schulpflichtige Kinder, die auch ihre Freunde vermissen und einfach gerne wieder ihre Freunde sehen wollen, ihre Klassenkameraden wieder sehen wollen und ja, ich finde diesen Gedanken so schön, euch einen Segensgruß zu schicken per Video und ich danke der kreativen Kirche, dass sie mich dazu eingeladen hat, dass ich jetzt euch ein Lied singen darf und grüße euch aus Spangenberg. Wer mich noch nicht kennt, ich bin die Mary, ich bin Sängerin, Sänger, Songwriterin und ich habe ein Segenslied für euch, das heißt Angels und ja, einen Teil davon singe ich euch jetzt und vielleicht kann es ein Begleiter sein für euch in dieser Zeit und wünsche euch Gottes Segen mit diesem Lied. Angels are watching over me, are watching over you too. Angels keep watching over me, keep watching over you too. There is an angel by my side, watching over me, day and night. This guardian angel holds me tight, keeps surrounding me with God's love. Angels are watching over me, are watching over you too. Angels are watching over you too. Angels keep watching over me, keep watching over you too. Your own special angel guides your way, God's little ones shall not go astray. The angel guards you night and night. alah decoANG Timothy, keep surrounding me, and day and day. Keep surrounding you with the behalf of God's love for you. Aotheезit길 dich mit Tamayo und Αnhusschauen, angels are watching over me are watching over you too. Angels keep watching over me, keep watching over you too. Watching over me, watching over you, watching over me, yeah Watching over you, watching over me, they are watching over you Angels are watching over me, are watching over you, too Angels keep watching over me, keep watching over you Seid gesegnet, seid bewahrt, ich wünsche uns, dass wir aufeinander Acht geben, dass wir aufeinander Rücksicht nehmen und jeder kann das in seinem Umfeld tun Und ja, Segensgruß aus Spangenberg von Jeri, seid bewahrt